regnen. Schnippert schon, ne? Ja. Da ist was und da ist was. Ja. Das war gut, wa? Ja. Das war richtig schöner Weg. Dann haben die leider jetzt eine Regenpause machen, ne? So verstehe. Ja. Und ja, 21:30 Uhr ist dann nicht vorbei, ne? Grad, oder? Oh ja. Ungewöhnlich. 5 Grad Unterschied, so vorhin. Ja. Vor 5 Minuten, also überschritten. Aber Regen ist immer gut, ne? Ja. Hey, das war wieder ein schöner. Das war ein schöner Witz. Bei uns gewittert und regnet es jetzt richtig. Viel Wetter läuft gut in Goslar.